Servus. Servus. Ach so, warte mal. Ja, hallo, ich bin der Manuel Schad von SVD Sports in Öchtlhausen. Heute, das Bild ist dunkel. Technik. Hast du nicht auswendig gelernt? Hey, scheiße, so viel kann ich mir nicht merken. Ich war schon in der Schule in den Gedichten immer schlecht. Technik. Oder ist es Bike? Oder ist es Bike-Porn? Gibt es eigentlich Bike-Porn bei uns? Projekt. Projekt. Was haben wir da? Wir haben da einen Tank, einer 900 Doppel-R. Was ist eine 900 Doppel-R? Kennst du die nicht? Ich habe das T-Shirt noch von 2001. Da sind die ja mit Rallye gefahren, Paris-Dakar. Was ist das? Das ist eine 1100er quasi, runter reduziert. Warum haben sie das gemacht? Weil die Klassifizierung so war. Musste glaube ich unter 1000 Kubik sein. Deswegen, KTM hat die 59 gehabt und BMW hat dann einfach wahrscheinlich vom Kolbenstück ausgesägt. Geht es dann? So seitlich, oder? Ja. Seitlich schon. Oder mit Knetmasse aus, dass es kleiner ist. Ich weiß nicht, vielleicht haben sie auch auf der einen Seite von der 850 den Zylinder genommen. Oder war es vielleicht der 850er? Man weiß es nicht. Man müsste nachfragen, die Jungs in Salbersdorf wissen das, die haben die Dinger gebaut. Ne? Und das ist der Dank dafür. Von wem der ist, kann ich gar nicht sagen. Hier ist ja Eklamet, aber könnte natürlich auch als Service sein, ne? Man weiß es nicht. Ich wüsste jemanden, den man fragen kann. Ob der uns antwortet, ist die nächste Frage. So, du hast den Luftfilterkasten gefilmt, dann blendest du es mal kurz ein. So, und jetzt blendest du es wieder aus. Jetzt hast du dir überlegt, warum der Kasten da vorne so groß ist. Und der ist so groß, weil dann dieser Tank drüber sitzt. Was hat man davon? Das Motorrad steht jetzt schon fast in Originalhöhe vor mir. Das bedeutet, ich stelle mir mal so hin, man hat wirklich so eine Ansaughöhe hier. Also man kann durch ziemlich tiefes Wasser fahren, wenn der Zündkerzenstecker dicht ist. Und dann ist eine. Und wenn man Vollgas gibt. Da könnte man fast jetzt so ein Video vom GIA hier einführen, wie ich gerade in Bosnien da durchs Wasser gefahren bin. Ja. Das ist schon immens, ne? Was auch noch ein Vorteil sein kann, ist, wenn das alles funktioniert, wie wir es wollen, kann der Rob dann auch den Filter hier schnell wechseln oder einfach mal ausklopfen oder mal drehen. Der liegt schon ziemlich geil. Cool aus. Ob man den dann später so sieht, weiß ich nicht. Ne? Du hast Ob man den hört, das weiß ich nicht. Ja, bestimmt hört man den, ob du den jetzt da unten hörst oder oben hörst, so völlig wurscht. Du sitzt da eh da hinten. Ne? So. Steht mir schon, ne? Normalerweise haben wir eine Linkstangen da, aber ich finde jetzt gerade keine. Ich kann keinen Zweizylinder, da müsste ich zwei Zungen haben, ne? Jo, was haben wir noch vor damit? Ich halte aber das Heck und die Sitzbank hin. Sieht cool aus, ne? Fast schon wie ein Motorrad. Ja, das wirkt schon wie ein Motorrad. Das war auch der größte Auftrag und ich muss es ganz ehrlich zugeben, es war nicht der erste Luftfilterkasten, es war nicht der zweite Luftfilterkasten, es ist der dritte Luftfilterkasten. Und selbst am dritten haben wir den Deckel unten nochmal aufgetrennt, weil der Motor eigentlich immer zu groß ist. Was für ein Deckel? Den Deckel von dem Kasten, den wir gemacht haben wir wieder auftrennen müssen. Ich weiß nicht, welchen Deckel. Von dem Kasten. Ja, ist das untere. Ja. Wir hatten den Ansaugschnagel erst hier. Hat auch wirklich klasse ausgesehen. Und als ich dann versucht habe, den Motor einzuheben, hat es halt einfach nichts mehr geklappt. Jetzt ist unser Ziel, den hier noch zu verlängern. Hier die Rundung nach unten zu machen. Und dann bauen wir auf dem Original-Luftfilterkasten einfach nochmal den Deckel, wie wir für den Wüstenluftfilter und verbinden es mit dem Gummi. Ja, dann haben wir alle Optionen offen. Wird klasse, denke ich. Das ist Platz für die Elektrik, ist alles original gelassen worden. Ja, da kann die Elektrik alles noch hin. Ja, schauen wir mal. Aber ist das wirklich die Warttiefe? Ist das
der einzige Grund? Oder dass es anders ist? Oder hat man einen Vorteil dadurch noch? Oder? Der Vorteil ist halt, zum Warten ist das schon cool, ne? Zum Warten. Ne? Du hast da oben auch ganz. Also wenn du mal wieder länger brauchst, dann ist es cool, wenn der Luftfilter oben ist. Du hast wahrscheinlich auch nicht so viel Staub da drauf, wie wenn er da unten ist. Ne? Also das ist bestimmt gut und das haben die auch in der Dakar so gehabt. Echt? Ja. Aber wenn der Robert mal bis daher im Wasser ist, ich weiß nicht, ob das dem gefällt. Also ich persönlich, wir haben es ja bei den KTMs auch gemacht, aber irgendwo langt es mal. Ne? Und wenn man das mal jetzt mal so fertig hat, dann ist ja eigentlich das Wichtigste an seinem Motorrad gemacht. Ne? Der Kern ist der Tank. Vom Tank aus ergibt sich die Höhe des Hecks, die wir natürlich vorher schon ausgelotet haben, dass das Heck nicht aufsteht wie bei einer TT50 mit Federbeinverlängerung. Ist so nett. Weil das schlimm ausgesehen hat früher. Nee, wir wollen, dass das vernünftig aussieht. Okay, ne, aber da muss es dann auf dem Rad auch stehen. Und dann hat er noch eine Verkleidung, die vorne angepasst werden muss. Das ganze Motorrad, das ganze Rolling Chassis ist eigentlich Standard von uns. Ne? Das ist unser Gabelbrückel, unser Gabel, der verstärkte Rahmen, die Räder. Und wenn er nicht so explosiv wäre, Robert, dann würde das Motorrad schon längst laufen. Aber wir tun halt jetzt Stunden, also wir tun jetzt Stunden in die Peripherie stecken. Ja, aber normal kann jeder, oder? Ja, aber ich habe ihm 10-mal schon gesagt, wenn er mit dem Tank umfällt und der kaputt geht, dann war es das. Und deshalb haben wir geschaut, dass wir die Originalaufnahmen benutzen können. Ich hätte einfach was hinschweißen können. Aber so sieht er aus wie original. Und dann kann der Robert das ganze Klimbim runterschrauben und kann sich ein normales Heck anbringen, weil das natürlich auf den Tank abgestimmt ist und kann mit dem Motorrad mit einem neuen SWT-Tank mit einer vernünftigen Sitzbank rumfahren. So wie es die anderen gemacht hätten. Wer baut denn den SWT-Tank eigentlich? Das wissen wir nicht, das dürfen wir nicht sagen. Ich habe aufgepasst. Okay. Keine Verweise auf den Hersteller, bitte. Aber es steht nachher auf dem Tank. Wahrscheinlich so groß. Okay, den Rest seht ihr später. Ich danke euch.